das nicht? Wer kennt das nicht, diese Streitigkeiten über die Fernbedienung? Was für einen Film gucken wir? Ein Liebesfilm? Oder vielleicht doch ein Krimi? Oder actiongeladenes Thriller? Wer kennt das nicht? Mario Barth wird jetzt sagen, was? Was? Ein Liebesfilm? Ecke gucken Liebesfilm? Nee, nö. Ecke gucken Krimi. Ein Krimi. Kein Liebesfilm. Ein Krimi. So, ein Krimi. Krimi. Super, dass ihr wieder reingeschaut habt bei Nico recherchiert. Ladies and Gentlemen, Boys and Girls. Heute recherchiert der Nico nicht. Denn der Nico hat schon recherchiert. Ich möchte euch heute einfach mal etwas vorstellen. Und zwar geht es hier jetzt ganz einfach um ein älteres Ehepaar. Klaus und Anneliese möchte ich euch mal vorstellen. Und zwar, wir wissen ja alle, wie das so in der Ehe ist. Oder wie das so in einer, ja, sagen wir mal, wenn die Ehe frisch ist das alles so ein bisschen lockerer. Ja, man sieht das alles ein bisschen und dann ist das alles schön frisch und dann hat auch keiner was an den anderen zu meckern. Aber ist man schon länger zusammen, man ist länger verheiratet, das wisst ihr ja alle. Nicht? Man ist länger verheiratet und was passiert? Schon gibt es den ersten Knatsch. Man wird rumgemeckert, hier wird gemeckert. Ups, ein paar Kilo zu viel. Hör mal, ich kann gar nicht richtig schlafen, du schnarchst. Solche Sachen kommen dann, ja. Man kriegt dann einen Schubser, nicht? Früher, ich sag mal so, früher war es ja so, wenn man früh zusammen war, man hat dann, nicht, hat man ja auch geschnarcht. Man hat ja früher auch geschnarcht. Ist ja nicht nur jetzt erst frisch, wenn man älter wird und schnarcht dann. Nein, man hat früher ja auch geschnarcht. Aber früher, wenn man dann gelegen hat und die Freundin oder beziehungsweise die frische Ehefrau neben dir gelegen hat und man hat dann geschnarcht, dann kriegt man so ganz sanfte Finger im Gesicht. Schatz. Schatz. Schatz, du schnarchst. Ja, ich weiß, ich drehe mich um. Aber wenn man jetzt länger zusammen ist, bei 3 Jahren, 4 Jahren fängt das schon mal an, dann kriegt man so einen kleinen Schubser von der Seite. Das heißt, man liegt im Bett, ahnungslos, man schläft, ja. Wir Männer, wir schlafen. Ihr Frauen, wir schlafen. Wir Männer, wenn wir schnarchen. Das tun wir. Dann kriegt man von der Seite so ein Wupp. Wupp. Schatz. Schatz, du schnarchst. Wupp. Schatz, du schnarchst. Ja, okay, ich drehe mich um. Umso mal länger man verheiratet ist, umso schlimmer wird das. Dann kriegt man keinen Schubser mehr, sondern man wird massiv getreten. Man wird wirklich massiv getreten. Ich sag euch das. Man muss sich schon Panzer anschaffen im Bett, wenn man abends so schlafen will. Ja, weil wir Männer schnarchen, ja, wir können das ja nicht abstellen. Das ist ja nicht so also ein Ventil, den man da runterschluckt und sagt, ist aus. Nein, da wird man getreten. Und was ist Ende vom Lied? Man sucht sich das Sofa. Man macht sich gemütlich auf dem Sofa, man hat der Fernbedienung Fernsehen. Das ist das Einzige, was man dann hilft. Da. Aber ich glaube, auf die Dauer ist das kein Zustand dann, nicht? So. Es gibt ja auch diese Nasenringe, die man da so reinsteckt und dann soll das Schnarchen vorbei sein. Dann liegt man dann da und dann ist der Nasenring. Aber irgendwann fällt der raus, dann ist der weg. Und dann sucht man den im Bett wieder, weil das ist so ein ganz kleiner Ring, der kannst du da so drauf drücken. Der ist ganz klein, der fällt dir in jede Ritze rein. Den findest du nicht wieder, der ist weg. Aber es hilft gegen Schnarchen. Aber jetzt hört mal rein, wie Klaus und Anneliese sowas lösen. Mal kurz einen Mithörschnitt. Hört mal rein. Am besten nach Hause und dann machen wir uns einen schönen lecker Tass Tee. Ja, dann machst du den Kamin eben an. Und
Und dann können wir uns schön gemütlich ins Wohnzimmer setzen und dabei schön ein bisschen Fernsehen gucken. Ja, Anneliese, das ist so ein richtiges. Mensch, schön Krimi kommt bestimmt gleich. Ach, du mit deinen Ohren Krimi. Ja, was ist denn sonst auf dem Fernseher drauf, außer die alten scheiß Talkshows und so? Da will ich auch alle gar nicht gucken. Nee, aber Krimis. Ja, das ist ja noch interessant, ne? Wenn der Kommissar dann da auf die Suche geht, ne? Und dann den Täter dingfest macht, das ist schon eine interessante Sache so, ne? Teilweise doch echt kribbelig alles, ne? Ja, kribbelig. Oh, kribbelig. Oh, ich schlafe mal ein dabei. Ja, du hast auch keinen Sinn für Krimis, weißt du? Das ist nicht dein Ding. Das ist also, du willst ja immer diese olle Liebesfilme gucken, da schlaf ich bald, du. Dann kann ich ganz so schnarchen gleich, du. Ja, das merke ich. Gerade zu Film kann ich wieder nichts mitkriegen, weil du dagegen anbrüllerst. Gegen anbrüllerst. Ja. Und nun hört mal hin, wie Klaus dieses Ganze jetzt mal schön erklärt, dass auch andere das verstehen. Ja? Hört mal rein, das wird interessant, wie er das jetzt erklärt, wie er das schön verpacken will, ja, damit Anneliese auch das Ganze verinnerlicht und aufnimmt. Hört mal rein. Nicht schlecht. Ein Mann muss schnarchen können, das ist so. Wenn er schläft, dann fängt er an zu schnarchen. Das ist vergleichbar. Das kann man ganz schnell vergleichen mit einer schönen Katze, weißt du? Hä? Mit einer Katze? Ja, das kann man damit vergleichen. Weil die Katze, wenn die zufrieden ist mit allem so drumrum, ne? Wenn das warm ist und mullig ist und sie da ein bisschen gekrault wird und so, ne? Und sie sich einfach wohlfühlt, der Kater und die Katze, ne? Ja, was dann? Ja, dann ist das so, dann fängt er an zu schnurren. Dann brummt der vor sich hin, weißt du, der Kater, der brummt dann so, der schnurrt. Ja, der schnurrt. Ja, und wenn ein Mann dann auf dem Sofa liegt und der hat das dann so mollig warm und so, weißt du, dann fängt er auch an zu schnurren. Ja, dann fängt er an zu schnarchen, weißt du? Das kannst du doch noch gar nicht mit vergleichen. Eine Katze, die schnurrt. Das klingt so ein bisschen so leise. Und es schnurrt so. Das merkt man dann, dieses Kleine. Aber wenn du da auf dem Sofa liegst, dann ist das kein Schnurren mehr. Dann ist das ein Brummen. Ja, du sägst ja den ganzen Wald ab. Da kriegt ja kein Atem, da versteht ja gar nichts mehr. Man muss das Fernseher schon auf das Lauteste machen. Ja, das ist kein Schnurren mehr, sondern er brüllt dagegen an. Aber auch da hat Klaus eine richtige, perfekte Lösung gefunden. Ja? Also als ich diese Lösung dann gehört habe, habe ich gedacht, das ist nicht schlecht. Das sollte man mal einfach anbieten. Dann kann man ja auf dem Sofa trotzdem bei einem Film, den uns Männer ja nicht interessiert, weil es ist ja so, wenn wir jetzt da sitzen auf dem Sofa und wir gucken dann da so einen Liebesfilm, ja. Es sei denn, es ist ein Porno. Ein Porno, da gucken wir auch rein. Das ist, da geht es ja um etwas mehr. Aber wenn man ganz klipp und klar da so sitzt und man hört die Schnulzen, die man dann gegenseitig dann, das ist eigentlich nicht so eine Männersache, ja. Wenn man dann sitzt, dann fängt man schon an, den Kopf gleich nach vorne zu neigen und dann ist die erste Sitzposition schon die Schnarröhre, das fängt schon an. Das fängt einfach schon an zu schnarren, das ist einfach so, ich werde ja selber wach dabei. Ja, wenn ich da bei einer Flasche Bier und ich sitze dann da und auch mal nickt mein Kopf weg, dann ich merke ja selbst, dass ich dann schnarche. Nicht? Also das ist eine ganz einfache Kiste. Das ist umso langweiliger, umso schneller bin ich müde. Ganz ehrlich, das müsst ihr Frauen noch verstehen. Nicht? Aber hört mal rein, wie Klaus dieses jetzt schön verpackt. Hört mal rein, was für eine Lösung er Anneliese präsentieren möchte. Hört mal rein, ist cool. Und weißt du, wie wir dann alle im Griff kriegen, dass wir uns beide wohlfühlen dabei? Nee, Klaus, das weiß ich nicht.
Ich habe bei Thomas Philips oder von Thomas Philips, das ist die Marke da, Philips, habe ich ich darf ja keine Werbung machen, aber ich scheiß da jetzt einen drauf. Ich habe da bei Telepoint, habe ich das gesehen. Das ist ein Kopfhörer, den steckst du da rein im Fernseher und dann hast du kein Kabel mehr. Das läuft alles über Funk, weißt du? Und dann tust du den Kopfhörer auf, dann hast du deinen Liebesfilm direkt auf beide Ohren, Stereo. Und ich kann dann in Stereo schnarchen, weißt du? Und ich bin für mich dann wohl, bin beruhigt. Und du fühlst dich wohl, weil du ja nur noch den Film hörst. Mein Geschnarche ja nicht mehr, ne? Ist die Lösung geil? Das ist eine geile Lösung. Das werde ich mit nach Hause nehmen und meine Frau präsentieren. Ich stelle mir das bildlich vor, so ein Muschi vom Kopfhörer. Meine Frau sitzt vom Fernseher, stumpf auf den Fernseher gerichtet, ja, hört nichts mehr, ist ja schon ein bisschen dumpf alles. Nur noch den Liebesfilm und ich kann ja wohl schnarchen, das ist wunderbar, die Idee ist aber perfekt. Die Idee ist perfekt, sag ich euch. Aber hört mal rein, was Anneliese davon hält. Ob die das auch so toll findet, hört mal rein, nicht schlecht. Ich will auch hören, wenn er so ein bisschen raschelt, wenn der Kamin an, so ein bisschen knistert im Kamin. Ja, das darf ich damit. Ich will doch nicht komplett doof auf die Ohren sein. Ja, du bist ja nicht komplett doof auf die Ohren, aber du hast dann eben nur auf die beiden Ohren deine Stereo, weißt du? Und dann kannst du doch dich darauf auf den Film konzentrieren, während ich dann im 7. Himmel da die Wälder platt mache, ja? Ja, Klaus, alles klar. Dann wissen wir Bescheid. Ich krieg Kopfhörer und du darfst weiter schnarchen. Du fühlst dich wohl wie die Katze. Ja, und dann passt das schon. Alles klar, machen wir so, wa? Ja, ist das jetzt sarkastisch gemeint? Nein, ist nicht sarkastisch. Das ist aber albern. Und was kommt dabei raus? Es ist albern. Es ist einfach albern. Klar. Das kommt doch von der Frau. Die hat dann diese Ausdrucksweise. Ist albern, ist blöd. Ne, finde ich nicht gut. Scheiße, alles doof. Ja, ist doof. Ja, aber ich möchte jetzt euch auch nicht vorenthalten, von wem das alles kommt, weil dieses, was ich euch jetzt vorgespielt habe, das sind eigentlich meine eigenen Hörspiele. Diese Hörspiele, die produziere ich selbst. Und zwar setze ich die dann zum Downloaden bereit. Das heißt, man kann die dann auf 300 Portalen, kann man sich das runterziehen. Und das sind alles Themen, die so Ehepaare mittleren bis älterem Alter, mittleren bis älterem Alter oder älteren Semester, sage ich mal, passieren kann. Ja, auch Jüngere oder frisch Verliebte kann das genauso passieren. Das ist ja nicht nur, dass sich das alles auf eine Ehe münzt. Aber das sind Situationen, die immer irgendwo kommen und immer irgendwo sind. Und das habe ich mir einfach das war meine Grundidee, das ganze Prinzip einfach mal mit 2 Ehepartnern einfach mal zu versuchen. Und dadurch habe ich jetzt schon etliche Hörspiele gemacht, ob man Spülmaschine ausnimmt oder Romantik nimmt. Ja? Romantik, die Frau will die Romantik. Ja? Der Mann versteht unter Romantik etwas anders als das, was die Frau darunter versteht. Aber das ist interessant, wie sich das alles so entwickelt und wie sich das dann hochschaukelt. Ja? Und letztendlich, oder nehmen wir mal ganz einfach Hochzeitstag. Welcher Mann hat schon mal seinen Hochzeitstag, ich muss das mal anders fragen. Welcher Mann denkt an seinen Hochzeitstag? Verdammte Scheiße, das vergessen wir doch alle. Ja? Und genau das zeigt Klaus, wie man das ganz geschickt und souverän löst. Auch ein Hörspiel von mir, könnt ihr alles downloaden. Ja? Ich werde im nächsten Video oder im anderen Video nochmal einmal mal kurz einblenden, wo die alle, also die ganzen 300 Portale, die werde ich mir raussuchen und werde euch die einfach mal als Cover bzw. Videocover einfach mal vorstellen. Da könnt ihr da einfach mal draufklicken
Und dann könnt ihr euch alle Hörspiele, die da im Moment existieren, es sind gute, auch Krimis dabei, die alle mit Klaus und Anneliese zu tun haben. Die werden die überfallen, dann gibt all solche Sachen. Ist eine tolle Geschichte, aber da will ich jetzt nicht drauf hängen bleiben. Ich wollte einfach nur mal zeigen, dass die Frau und der Mann natürlich in vieler Hinsicht unterschiedlich ist, auch unterschiedliche Meinungen haben. Aber genau das hält zusammen. Genau das ist das, was der Mann und die Frau überhaupt zusammenbringt im Prinzip. Ja? Und daher bin ich eigentlich gar nicht darüber böse, wenn meine Frau mal zu mir sagt, du schnarchst. Hör mal, ich habe vom Fernsehen gar nichts mitgekriegt, weil ich musste mir dein Geschnacher anhören. Ich finde, Frauen, wenn ihr das so macht und hört uns zu, wie wir da liegen, auf dem Sofa ausgebreitet, in unserer ganzen Pracht, perfekt liegen wir da. Und ihr habt nichts Besseres zu tun, als uns nur zuzuhören, wie wir schnarchen. Ja, Frauen, dann habt ihr das irgendwie nicht so richtig im Griff. Es wäre ja viel interessanter, wenn die Frau dann zu einem kommt und fängt an, das Ohrläppchen zu knabbern und sagt, Schatz, du schnarchst. Das stimuliert den Mann. Dann hört er sofort auf zu schnarchen und hat seine Grundgedanken woanders. Denkt mal drüber nach, wie man das Schnarchen anders im Griff kriegt. Aber gut, ich finde die Ideen, die Herr Klaus präsentiert hat, gar nicht mal so verkehrt. Das mit dem Kopfhörer werde ich auf jeden Fall mal versuchen. Ich bin mir nicht sicher, dass meine Frau da mitspielt. Ich bin mir ganz sicher, dass meine Frau da überhaupt nicht mitspielt. Aber ich kann es zumindest ja mal als Lösung vorschlagen. In diesem Sinne, wenn es wieder heißt, Nico recherchiert. Bis denn. Ciao.